Der Wolf und die sieben Geißlein. Frühmorgens ging sie aus dem Häuslein, die brave Geiß Amanda Meck, und ließ zurück die sieben Geißlein. Sie fuhr zur Stadt zum Einkaufszweck. Die Kinder machten Winke, Winke. Die Alte sprach: Passt auf die Klinke, legt immer fein die Kette vor, lasst niemand auf den Korridor, fresst mir nicht von den Blumentöpfen, habt euch nicht ewig bei den Köpfen. Meck, meck. Sehr artig waren jetzt die sieben und drehten auf das Radio. Gymnastik haben sie getrieben mit Leichtigkeit, das ging nur so. Aber der Wolf, der draußen dieses hörte, im Geiste schon ein paar verzehrte, und dann klingelt er und dachte: Spaß, ich geb mich aus als Mann vom Gas. Was sagten da die klugen Kinder? Der Haushalt ist elektrisch, oller Sünder. Meck, meck. Da lief der Wolf erbost von hinnen. Die Geißlein sagten: Psst, passt mal auf. Der wird was Neues sich ersinnen. Und richtig klingelt's bald darauf. Ihr Süßen, jetzt schnell aufgeschlossen, hier kommt der Onkel Hans aus Zossen und der will mit euch ins Kino gehen. Da sagten sie: Ach, Onkelchen, schnall nur getrost den Gürtel enger, wir sind schon lange Fernsehempfänger. Meck, meck. Da ist er zum Friseur gelaufen und schrie: Mach mir die Nägel rot, die Bande werde ich mir schon kaufen, die beiß ich alle sieben tot. Nun steckte er die roten Tatzen durch ihren Briefeinwurf mit Schmatzen. Und die Geißlein lachten noch viel mehr. Welchen Nagellack hat der? Du musst schon leider weiter darben, denn Muttis Lack ist Erdbeerfarben. Meck, meck. Das ist nun die moderne Jugend, schrie hungrig da das Ungetüm. Wie folgsam war sie voller Tugend zu Zeiten der Gebrüder Grimm. Ach, wie romantisch sie da waren. Leichtgläubig fing ich sie in Scharen. Und da ging er weg und fraß alsda vom Rotkäppchen die Großmama. Es war nischt anderes zu kriegen. Im Notfall frisst der Deibel Fliegen. Meck, meck.